Ja, meine Freunde. Gritti Benz ist zurück auf dem Planet so und so. Ich weiß gar nicht, wie er heisst. Kann man nachher schauen. Ich habe, glaube, umbenannt sogar. Bin gar nicht mehr sicher. Ja, immer auf jeden Fall brauchen wir Zink. Wir haben in der letzten Folge Zink gesucht, weil das ist das Letzte, was wir noch brauchen, um unser Schiff zu reparieren und dann endlich mal abzufliegen. So viel es mir ist. Und ja, ich habe dann noch ein bisschen gefunden, aber immer noch zu wenig. Und darum. Oh. Ja, brauchen wir noch ein bisschen und jetzt machen wir uns auf den Weg, weil ich glaube, da oben ist das gewesen, wo wir noch ein bisschen gefunden haben. Abseits von den Aufnahmen. Ja. Darum, ich wäre jetzt wirklich mal froh, wenn ich dann mal bald einmal das Zink zusammen hätte und mal könnte verschwinden da. Also verschwinden, ich meine, verschwinden, verschwinden, ich weiss eben auch nicht, wie wir es dann genau machen, wie wir es machen wollen, wenn wir da bleiben, wenn wir da noch ein bisschen rumschauen mehr und wenn wir da so das alles ein bisschen ausbauen oder wie sieht's aus? Ich weiß es nicht. Ist das dort etwas für mich? Ja. Eben, ob wir dann da wollen, noch weit reisen zuerst mal, oder ob wir uns da wollen, so ein bisschen niederlassen, ein bisschen chillig. Ich weiss das alles noch nicht so genau. Nein, das ist Eisen, das wollen wir nicht. Brauchen wir nicht. Oder? Aber ich würde sagen, wir schauen einfach mal, was passiert. Wir spielen einfach mal, flicken unser Schiffli und so. Oh, etwas Neues. Flicken unser Schiffli. Typ. Ruhig. Was ist das dort hinten? Sieht aus wie so ein... Wieder. Steinbock. Wieder. Steinbock. Joranit! Was ist denn das für ein Typ? Ruhig, hä? Typ unbekannt. Alter, jung. Wie sieht's aus? Wie sieht's aus? Wo ist jetzt das Zinkzeugs? Das Ding ist, ich weiss eben auch nicht, ob sich das irgendwie wieder so regeneriert. Oder ob das so wirklich weg ist und es dann ja keinen mehr hat. Ich weiß nicht. Auf jeden Fall ist es gel. So aus einer gelben Blume raus ist es gekommen. Letztes Mal gestern. Gestern, ja. Und darum gucke ich nach gelbem Zeug. Aber irgendwie ist alles so ein bisschen rot. Scheiss mich an, du. Was ist eigentlich, wenn ich so das Tier umlade? Ich meine, will ich... Was ist eigentlich das dort? Ja, mal dort hin. Ich glaube, wir machen uns mal auf den Weg dort hin. Wäre das etwas? Vielleicht finden wir auf dem Weg dort hin Zink. Das ist so eine Win-Win-Situation dann. Oder? Wir können schauen, was dort los ist. Und wir haben Zink gefunden. Wäre natürlich geil, wäre natürlich geil. Da immer wieder ein bisschen scannen zwischen denen. Da ist doch etwas. Das ist doch das Zeichen für Zink, oder? Typ! Oder auch nicht. Oder schon! Guck dir das an. Versteckt hinter dem scheiß Stein, Mann. Ja, so. Da können wir ja jetzt reppen, oder? Raumschiff Impulsantrieb reparieren. Zu deinem Raumschiff zurückkehren zum Reparieren. Ja, genau, oder? Dann drücken wir da dann, oder? Kann ich das so aus der Ferne reparieren? Okay. Ist natürlich geil. Energie aufladen. Tamino, habe ich, glaube, auch schon gefunden. Das habe ich doch auch schon gesammelt, habe ich gemeint. Da. Da! Aber muss ich das Schiff übertragen, dass ich es kann? Ich weiß nicht. Ah ja, tatsächlich. So funktioniert das also. Raumschiff nicht in Reichweite. Ja, aber gut, ich kann... Ich glaube, es ist gut. Es ist flugtüchtig, oder? Ich würde sagen, wir gehen mal so richtig dort, in dem Fall. Aber meine ich jetzt das nochmal, da ist jetzt der andere Wegpunkt weg. Startschubdüsen auf... Nein, da ist er. Reisemeilenstein erreicht. Raumschiff reparieren. Ja. Ganz geil. Übrigens ist mir aufgefallen im letzten Video, dass der Sound so ein bisschen leise ist, nicht? Also allgemein, ich bin eh immer ein bisschen leise, das weiß ich, aber so die Lautstärke, Musik und Soundeffekte, so die Musik tue ich immer so voll abschrauben, weil es mich einmal nervt. Aber irgendwie habe ich das Gefühl, es ist mega leise. Also mir hört es eigentlich sozusagen gar nicht. Darum, wenn ich dann aber nichts sage, ist dann so einfach leer, so nichts so. Notter! Jetzt kommt die Musik! Hören Sie! Ha, das ist ja noch etwas. Was ist das? Ja, so ein bisschen mehr Tamium, oder wie hat das geheißen? Ja, das hat easy. Plutonium brauche ich eigentlich gar nicht. Gold? Kann ich, glaube, auch. Ja, eben. Oh, schau, jetzt kommt wieder das. Jetzt lade ich es einmal. Also mal ich kann. Oh, das ist jetzt natürlich doof. Ja, aber ist jetzt pausiert? Nein, ist nicht. Scheiße! Wo bist du, Siech? Oh. Wow. Komm! Ja, jetzt schiesse wie wirklich ein verdammter Amateur. Wow. Aber die geben dann auch noch so Zeug. Ja, das ist natürlich voll. So, jetzt muss ich schnell schauen, was haben wir jetzt da dabei? Was wir nicht brauchen. Plutonium habe ich aber wirklich genug, oder? Das brauche ich nicht. Weg mit dir. Ich kann mir immerhin noch schauen, was da drin ist. Können wir es immer noch wegen Neutrino-Modul 1. Was ist das? Sehr beliebter Handelsgegenstand. Oh, ich habe gemeint, ich könnte das irgendwo einbauen. Das war natürlich nicht gewesen, ne? Ja, was jetzt? Einer habe ich gemeint, ich könnte da etwas finden. Aber das zeige ich mir etwas an, was ich brauchen kann, weil irgendwie haben wir zwar nicht mal so sicher, aber. Ja, das Gewehr ist so ein bisschen komisch zum Steuern. Also die Steuerung ist allgemein so ein bisschen schwammig, muss ich auch noch ein bisschen schrauben, glaub ich. Neue Technologie entdeckt! Granatenantrieb! Chrysonit, ja toll! Plasmawerfergranaten verfügen über eine hohe Geschwindigkeit. Das Gerät führt zu einem schnelleren Deformationsergebnis, zu schnellerem und schnellerem Ausschalten von Lebensformen auf oder in der Nähe von den Nutzer, oder? Ja, ich habe manchmal ein bisschen Mühe, wenn ich schnell was lese. Und dann so und so. Wo kommen wir jetzt da wieder? Oh nein. Warum? Was hast du dabei? Ist das leer? Ja, dort ist mein. Was kommt doch? Meine Panzerung steht oben rechts, ist mit mir am Blinken. Das ist nicht unbedingt ein gutes Zeichen. Und eigentlich müsste ich doch irgendwie weiter runter, nicht? Also runter so richtig so. Ja, irgendwie, das ist ja so das Ding. Ich mein, manchmal finde ich ja mal die huren Punkte nicht mehr. Ich meine, das Schiff siehst du eigentlich immer. Aber je nachdem, wie die. Ja, dort ist noch etwas. 2 Minuten. Oh, muss man da nochmal aufladen, hä? Sonst stirb ich noch. Das wollen wir nicht. Ja, mit dem laden wir. Kohlenstoff. Wenn wir jetzt nicht. Nein, komm, jetzt gehen wir zum Schiff. Gott verdammt. Gehen wir zum Schiff. Schließlich wollen wir ja mal vorwärts kommen jetzt. He? Weil, wenn wir dann das Schiff haben, dann ist nachher das Erkunden viel einfacher. Gritti, denk mal drüber nach. Weil dann bist du ja viel schneller und siehst viel mehr und schneller mehr Sachen und so, weißt du, wie ich meine? Wir da alles abzuschalten die ganze Zeit. Jetzt sind wir auch schon gewesen. Seht ihr? Und das ist das, wo wir gewesen sind. Dort haben wir die Folge angefangen. Jetzt sind wir eben leider da ein bisschen Scheiß rausgelaufen, weil wir ja eben noch haben wollen zum anderen Punkt, aber jetzt ist er irgendwie, wissen wir wieder nicht, wo er ist. Wahrscheinlich ist das Fragezeichen draus geworden, schlussendlich. Ich weiß es nicht. Interessiert mich im Moment gerade nicht. Oder nicht mehr. Ja, da oben ist noch unser Krater. Ja, erschöpft. Lauf, lauf, lauf. So, da sind wir. Juhu. Können wir jetzt da etwas machen? Können wir fliegen jetzt, oder wie ist es? Ja, und weiter geht's. Und mittlerweile ist auch der Harald dabei, Mann. Harry? Lali. Hoi. Guten Tag! Oh, schau, ich fliege, Digga. Bist du ein Boss am Flugzeug? Endlich. Schau mal. Episch. Und jetzt, wie fliege ich das Gerät? Ja, Ja, am mit dem Schiff im linken Weltall R2 gedrückt halten. Okay, das ist so ein bisschen schubmäßig. Photonenkanone. Oh, Digga. Und jetzt ziehe ich mal da hoch, hä? Wo wollen wir hin? Sehe ich irgendwo einen Planet? Sehe ich irgendwie nichts. Sonnenbrille? Wow. Thema. Ich stehe vor einem riesigen Goldklumpen, Digga. Oh, Aber wirklich ein riesiger, also wirklich ein Nugget, sowas hast du noch nicht gesehen. Könnt ihr noch, ey. Dann kann man da irgendwie ballern oder so. Oh, da kann man noch. Ah, geil. Mit dem X, glaub ich. Ah, da habe ich ja so eine wie ein Radar, so eine Minimap benannt. Voll geil. Ganz geil. Die brauchst du ja noch, wenn du dann so Planeten ansteuerst und so. Oder andere suchst. Ja, oder wenn Ja, ich dich auf jeden mal Fall finde, bin ich dann schiesse ich dann Da auch. auf so einem, ja, wird dann nicht so einfach, uns zu finden, gell? Ja, das ist. Aber schau mal, wie geil das aussieht, Digga. Schau, Ja, Harry. Schauen, das ist enorm. Aber geil, wirklich. Das ist. Und da wieder Atmosphäre und Shit. Aber was ist jetzt der Plan? Ich fliege jetzt einfach uhr und dann heisst es dann irgendwann, ich Ja, muss du mal kommst etwas anderes irgendwann, machen. kannst du Ding einstellen, der, Wow. wie heisst der jetzt, irgend so ein Antrieb, Der Warp. L1 und R1 drücken. Nein, nicht Warp. Ein super Baus. Warpen musst du erst, wenn du in ein anderes Sonnensystem Digga, schau jetzt, das System Wizard. Und die entdeckt. Raumstation. Da alles hast du das Zeug alles umgeschrieben, oder? Oh, was fliegt denn da alles umeinander, Mann? Piraten! Ich hoffe, du wirst jetzt gemeutert. Hey, da hat's Schiff um und so. Jenes. Was ist das? Im Okay, Planet zahlen jetzt für Plutonium 100, also plus 100% vom normalen Preis. Wirklich? Okay, 4 Minuten wäre ich dort bei dieser Raumstation. Was hat's denn du sonst noch kannst so eben dein rum? Ding, du kannst da Boah. dein Ding zünden, wenn du willst, zum schneller dort sein. Okay, da ist meine. Ist das mein Planet da? Das ist der Oli-Planet, schau, ganz geil. Okay. Aha. 9 Stunden hat's auch noch, habe ich auch noch eine Raumstation dort. Unentdeckt. Ja, aber du Ja. kannst zum Beispiel mit, wenn du Kreis drückst, dann machst du so einen Boost, oder? Eine Art. Und dein, ja, wie heisst's jetzt denn? Musst schnell schauen, wie's heisst. 2, 9 Pulsantrieb hast du noch. Puls. Ein Jetzt mal, Pulsantrieb. jetzt habe ich mich irgendwie verflogen, verdammte Scheiße. Wo ist jetzt die Sicht? Da, 9 Stunden. Jetzt habe ich doch vorher irgendetwas gehabt mit 2 Minuten oder so. Wo ist jetzt das? Oh, Fliege denn da neues Zeug rein? Hey? Da. Nein, das ist wieder das. Haben wir einfach gekehrt. Ja, wenn du das Zeug einfliegst, also kannst du machen, weil das Schild haltet schon aus. Und nachher kriegst du so Rohstoff. Wenn du das Zeug einfliegst, kann man da einen. Kann man das einen. Oh, das kannst du ja voll kaputt machen. Ah, das ist ja ganz geil. Kannst du ja voll noch looten da während dem Fliegen. Boom. Thamium, vor allem, das ist ja das, was du wichtig. Nachher irgendwie brauchst für Ding, ja. Ja, das Zum ist der Fliegen selber Antrieb. Ja. brauchst du es. Eben da, die 9 Stunden ist nichts, oder? Oder ist es das? Einfach. Ich finde es Ja, nicht mehr. nein, dort nicht so normal fliegen ist sicher nicht, nein. Aha, ich bin vorher eben schneller geflogen, vielleicht hat es jetzt einfach angezeigt. Das zeigt dir immer an, wenn du so den Antrieb wechselst. Ah, Ja, jetzt wenn ist du jetzt in den 3 Stunden. Impuls gehst, dann bist du irgendwie anstatt 9 Stunden ist irgendwie noch 20 Sekunden oder so. Nein, jetzt habe ich einfach mit R2 Gas gegeben, sind es noch 3 statt 9 Stunden. Aber ich habe doch vorher auch dafür geschaut, das ist doch. Ja, mit R2, oder? Und jetzt drückst du mal noch das Kreisli, dann machst du deinen ersten Boost irgendwie und dann zeigt schon wieder etwas anderes an. So eine Art Nachbrenner oder so. Gar nicht zeigt es an. Das gar nicht zeigt's an. Hyperantrieb. Oh, was ist jetzt passiert? Hast du jetzt Hyperantrieb betätigt? Weg ins Herz der Galaxie. What the fuck? Das ist die Sternenkarte, die du jetzt siehst wahrscheinlich. Oh, Digga, das ist ja massiv. Ist ja riesig, gell? Hey, nein! Drei Planeten, drei Monde. 66,7 Lichtjahre entfernt. Können die eigentlich nachher? Was ist das Grüne da? Das nimmt mich wunder. Kann ich nicht fahren? Scheiße. Also, wie komme ich jetzt da? Digga. Wenn ich jetzt Gold gelootet, ich Zwei bin immer noch Gold Flugmodus. Abbauen, ne? Digga. Hä? Okay, also jetzt mal im Ernst, ich bin da. Autsch. Und was ist jetzt, wenn ich da? Oh, jetzt kann ich einfach rumfliegen. Wow. Digga. Was ist das da hinten, wo so krass leuchtet? Ist das die Mitte? Was die Mitte? Wow, jetzt die Wächterdrohne. Jetzt greift mich Wächterdrohne wieder an. Warum auch immer. Ja, was könnt ihr noch? Ich drehe jetzt grad durch da. Aber hey, Harald, ich brauche wirklich hin. Hä? Wir machen jetzt da irgendwie eine Beschleunigung oder so. Impulsantrieb nochmal aufladen da. Gut, dann haben wir da Startschub, ja, das ist ja gut und recht alles. Schild, Hyperantrieb. Warpzelle, ja, haben wir wohl nicht, hä? Muss jetzt da schon go warpen, oder? Nein, aber ich habe irgendwie den Überblick verloren. Hyperantrieb ist dein Warp. Habe ich gemeint. Wir machen jetzt das nochmal. Wir haben jetzt vorher die Sternenkarte für genommen. Abdrücken, der Ah ja, genau. Steuerkreuz. Genau. Eben da sind wir, hä? Das ist unseres Dingens. Ja, Weg ins Herz. Ich meine, da ist der nächste. Das ist so mein Weg, wo Das ist ich einfach der Weg ins Zentrum. Das ist eigentlich so, ich glaube, das ist eigentlich das Ziel vom Game, ist eigentlich ins Zentrum kommen. Oder zumindest mal das erste Ziel, so gross übergeordnet. Aber es ist natürlich frei, also du musst das nicht. Du kannst jetzt auch, weißt doch nicht. Aber da ist ja Du kannst jetzt eigentlich in die entgegengesetzte Richtung gehen. Eben, da ist eh Sackgasse. Hey, wisst ihr was? Ich mache jetzt einfach mal. Ich fliege jetzt einfach. Ich meine, da sehe ich ja die Planeten da auf meinem Kärtchen in der Mitte vom Cockpit. Und wenn ich so mich kehre, da ist nichts mehr anders rum, oder? Unentdeckt. Komm, ich gehe jetzt einfach mal auf den. Ich meine, scheiße. Ja, eh, ja. Aber wir fliegen jetzt schnell. Also du gehst jetzt zum anderen Planet, oder? Ja, dann tue ich, Nicht in mache ich die ein anderes Karten Sonnensystem. auf, oder? Und dann kann ich da Gas Nein, geben, machst du nicht. Nein. Du visierst den Planeten an, wo du willst. Du siehst ihn jetzt optisch, oder? Oder? Ja. Also nicht auf Richtig. der Karte, in-game. Nein, Und in-game. dann fliegst, also jetzt fliegst du richtig den Planet. Ja. Und nachher drückst, wenn kannst jetzt schon, ich weiß nicht, drückst L1 und R1 gleichzeitig. Und dann müsste unten dran müsste so kommen, Ja, voll. Initialisieren, irgendwas, oder? Impuls, Also. Antrieb aktiv. Digga, jetzt habe ich noch 1 Minute 20. Ist leger. Könnt ihr noch? Aber könnte ich das nicht auch Den Berg. mit der Map irgendwie schneller? Ne? Mhm. Das nur in der Map, so wie ich es bis jetzt irgendwie so begriffen habe. Dort reist du dann eben ins nächste Sternensystem oder wie man es nennen. Aha. Ja. Also das ist die schnellste Reisevariante, die wir da jetzt machen. Was hast denn du noch vom Kreisen Im Moment, geredet? ja. Das ist einfach, wenn du lokal am Fliegen bist, dann hast du so einen Boost. Alright. Brutal, noch 30 Sekunden. Raumstation, ja, wenn man. Okay, warte mal. 20 Sekunden Türkisch. Ja, und jetzt kann ich aufhören, oder? Oder weißt du, was ich meine? Kann ich anhalten da mit irgendwie wieder? Ja, der bremst dann selber. Bremst du selber? Wenn genug näher am Planeten Aha. Tatsächlich. Oi! Da hab ich schon gemeint, ich knall voll rein. Okay, jetzt, ja, ich fliege jetzt einfach mal in die Raumstation hier, oder? Kannst du tun, ja? Nimmt's mich das Oh, so? jetzt kommt wieder die Wächter. Oh, das Ich glaub, stürzt die mich Wächter automatisch kommen, wenn du Rumballern irgendwie, ist. weiss auch nicht, irgendwie zu viel von etwas nimmst oder so. Steht denn ein anderes Schiff? Ist da noch ein anderer am Start, oder? Hey, Nein, du! das ist ein NPC. Wer bist du? Chefwissenschaftler. Sprich. Sprich mit mir. Entität. Igrazan. Igreizan. Die elektronische Lebensform bereitet die Daten über seine geladene Fracht und den Wert seines Raumschiffs vor. Mach ein Angebot für das Raumschiff der Lebensform. Gegenstände an Lebensform verkaufen. Oder? Ja sicher, jetzt verkaufen wir dem Siech etwas. All der Kack, den ich nicht brauche. Da, Geck-Amulett. Oh, willst du ein Geck-Amulett? Du hast doch Gecks bei dir, hast du gesagt. Ja. Die verkaufst gescheiter wie der Gags, aber ich würde sagen, rühr's weg. Also eben, das ist die Frage. Sind Ausländer mehr scharf auf Geck-Scheiß oder sind die einheimischen Gecks mehr auf Siehst Geck-Scheiß? ja. Siehst es dort, hat so ein Minus oder ein Plus. Ah, ist plus 3,5% Galaxiedurchschnitt. Und dann ist gut. Dann würde ich es ausrühren. Verkaufst du Ich meine, dieses? weißt du, so den Platz auch, den du hast, oder was es braucht, ist dir ja irgendwo durch nicht wert, oder? Ja, eh nicht. Vor allem, jetzt habe ich aber das Zeug irgendwie nicht dabei, hä? Ah, ich muss jetzt zum. Ah, so mühsam. Ah. Ich habe ja im Schiff habe ich ja noch Zeugs, oder? Ja, kannst du aber, ja, das habe ich auch gemerkt, wollte ich noch wollen sagen. Ich habe ja noch gesagt, von wegen, ja, oder geschrieben, dass ich muss alles zurücklaufen und, oder es hat mich angeschissen. Ja, wieso zurücklaufen? Bei mir ist der wirklich gerade Eben, neben du dem kannst Schiff. Ja, nein, du kannst es eben auch, du kannst eigentlich ja vom Menü transferieren. Du musst einfach in dein Menü gehen und dann kannst du zwischen dem Raumschiff und dem Exo-Anzug hin und her schieben, nach Belieben. Ja. Du musst also eigentlich gar nicht laufen. Aha. Ja, und jetzt sollte ich den verstehen, oder was? Nein, wahrscheinlich nicht. Okay, den wollen wir auch mal verkaufen. Ist ein neuer Siech gelandet da bei mir. Nimm ihn aus. Was hat der Siech da? Ja, aber ich muss ja gleich das Zeug zu mir transferieren vom Schiff. Ne? Mhm. Oh, voll mühsam. Inventar. Dann ist er wieder voll, hä? Gott verdammt. Jetzt muss ich umbiegen. Another Gold. Ja, wenn wir umbiegen, dann holen wir das, verkaufen wir, verkaufen wir. All der Kack da, das ist wieder voll. Aha, okay. Nee. Kannst du noch? Ja, verstehst du kein Wort, das sie mir sagt? Die behinderte Stimme Ja, da. Das ist so. Irgendwie kein Platz im Inventar, verstehe ich mehr nicht. So wäre so ein Alien, der mit dir redet, oder? Keine freien Plätze im Anzug im Inventar. Nein, die elektronische Stimme kann ich verstehen. Deine Cortana. Cortana. Kennst du Cortana, oder? Nein. Ist doch die von Halo, nicht? Bo. Die ein Hologramm. Ho. Keine Ahnung mehr. Ja, aber der ist ja voll der Minustyp. Der gibt mir nichts, also der gibt mir alles Minusprozent auf der Scheiß. Lebenserhaltungssystem Energie bei 5%. Hey, da landet Dann ständig sollte Siechen. was machen, hä? Der andere ist gar nicht mehr da, wo ich vorher mal geschnurrt habe. Gelehrten. Ja, mal schauen, Ja, was jetzt hast du der vielleicht auch drinnen so eine Marktstation, wo du einfach so den Markt. Das hat so eine Art Handelsstation. Das hat's auch noch. Vielleicht mal dort Ja, zur Tür eingehen. Aha, ja, mach ich nachher. Weil eben, ich tue jetzt mit allen voll da direkt handeln gehen. Ui. Lebenserhaltung bei 3% bei mir. Das ist geil, das ist geil. Das ist der Wahnsinn. Ja, also dann gehen wir da mal irgendwo hin. Wo haben wir denn da? Rein, dort. Da, da. Dörte. Also sag ich, bauen wir da, oder? Geh mal gucken! Dirty. Du bist der Ausweg aus der Spaßgesellschaft. Verschlossene Tür. V1-Pass. Messi. Das regt mir so auf. Dann kommst du so einen V1-Pass über. Was hat denn der für ein mieses Schiff? Sieht aus wie ein Helikopter. Einfach ein bisschen so wie ein Helikopter aus Lego. Ein bisschen noobig. Aber ich klaue dem Schiff. Okay. Ja, der macht auch Minus. Aber ich will das einfach verkaufen, wirklich. Das braucht das nicht. Oder? Hm? Scheiß Jetzt kannst du drauf. ja wiederholen von dem Scheiß. Ja, ich meine da, dass die Grünen, weißt du, die Handelszeugs da. Ah, die? Ja, eh, Mann, die habe ich auch verkauft. Auch wenn's Minusprozent hat, scheiße. Oh, da kommen wir Trophäen über, Fundament. Gut, können wir da oben schauen. Wenn man jetzt da auch nicht reinkommt, dann regt's mich aber auf. Dann ist es so ein bisschen fein gewesen da, das Ganze. Oh, grün! Ich bin drin! Geldmacher. Über 100.000 schon verdient. Hey, was geht ab? Ja eh. Kann ich jetzt mit dem reden? Ja. Machen wir in der nächsten Folge. Ja. So ist Schon wieder es. fertig. Ja, ich habe eben vorher, Wie bevor die du da Zeit gewesen bist. vergeht, hä? Ja, das ist Wahnsinn. Habe ich eben schon angefangen aufzunehmen und jetzt ist eben doch schon wieder. So, Du bist laut ein meiner Halunke. Uhr ist es also so genug. Ah. Und ich, Die lügt ja nicht. ich brauche schnell, nein, die lügt nie. Ich brauche schnell Pause. Ich komme nicht rein oder weiter, also ist das Einzige, was ich machen kann, ist mit dem reden, aber wir sehen sie in der nächsten Folge. Dann ist der Harald auch immer noch da und der Gritti. Komm. Ja, neue Sprache, oder? Vielleicht versteht er mich ja. Also bis dann, auch die, macht's gut, bis dann. Ade, merci. Ciao.